DJI Pocket 2. Tolle Kamera, tolles Spielzeug. Ich mag die Kamera sehr und ich war einfach mal selber sehr gespannt darauf, wie sich diese Kamera bei lauter Umgebung verhält. Ich habe sie direkt vor meinem Schlagzeug getestet und hier sind die Ergebnisse. Wie man hört, der Sound übersteuert etwas. Für Schlagzeug ist es sogar okay. Die GoPros waren nicht viel besser. Ich hatte GoPro 2 und 3 vor ein paar Jahren noch. Und ich finde diesen Sound bei der DJI Pocket 2 sogar ein bisschen besser. In dem Video hat man den Ausschlag gesehen. Das ist schon natürlich geklippt. Aber insgesamt für so eine kleine Kamera ist es okay, finde ich. Reicht natürlich mal für einen Proberaummitschnitt, aber auch nicht viel mehr. Deswegen schaut selber, ob ihr diese Kamera genauso gut findet wie ich.